Zwei Lilien. Es wurde von Jakob Orland geschrieben. Und wir haben eine Aufnahme auf YouTube von das auch schon gemacht. Es ist eine Geschichte über zwei Lilien, eine Rose und eine in Weiß. Die sind zusammen aufgewachsen, bis ein Hand kam in windige Nacht und hat eine weggeschmissen. Und bis heute wissen wir nicht, ob der eine, der geblieben ist, ist der rote oder der weiße Rose. Aber der eine, der überlebt hat, ist sehr, sehr traurig. Ja. Schneeschuhschanei.
נושן, אשיר לזמר השושן. היור היו לפני שנים, שני שושנים, שני שושנים. היור זה כבר רחוק היום, אחד לבן שני ידו. כשני אחים צמחו על עצים חוכים, את בה הבוקר צחור גוון, פקח עיניים הלבן. וערב כבר עד היום עצם עיניים אדום. נשבו רוחות ממקלילות, כל יבלבו עד ביד, יד שכתבה שושן אחד. ואין יודע עד היום את הלבן או האדום. Paolo Bertoli on accordion. Ich bin Elgard. An der Stimme und der Trompete und die Organisation und die Stimmung und die Gegenstimmung und der Shofar und die Notenständer und die Wäscheklammer und wir spielen jetzt ein ganz schönes Stück, ganz schön, ganz schön. Also ich spreche leider nicht Hebräisch, also ich verstehe wohl kaum, was jetzt hier alles eigentlich gesagt wird in der Lieder, aber der Stück jetzt hier redet über Kids, über Kinder. Die Kinder sind die Freude der Welt, sowas ähnliches. Und das haben wir gerade aufgenommen im Studio, wir waren im Studio am letzten Wochenende. Das Stück wird eine Bombe, bereitet euch vor, das ist wirklich der Hammer. Also viel Spaß dabei.
Ja, wollt ihr weiter hören, oder? Also ja, es eigentlich, das heißt, Yeladim ist Simcha, Kinder sind Freude, aber es ist eigentlich Protestsong über die Juden, die sind bevor und nach dem Weltkrieg oder nach 48 von Marokko und Irak und Jemen nach Israel eingewandert. Und die Regierung haben gesagt, ja, bring mehr Kinder, bring sie Freude. Ah, wir geben euch eine Wohnung und wir geben euch viele Zimmer in der Wohnung. Und das war alles einfach bla bla. Robert meint es. Und in Habrera Hativ It und Shlomo Bar haben dieses Lied komponiert. Und hier gibt es auch so ein bisschen Moroccan Beats, was ihr könnt bestimmt gleich hören. תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים, תקבלו שיכונים עם כניסה ומטבח ושני חדרים גדולים. תביאו ארבעה, תביאו חמישה, תביאו שישה ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. שישה, תביאו שבעה, תביאו שמונה ילדים, זאת לא בדיחה, הארץ ריחה, הרבה צעירים נחמדים. תביאו תריסר, ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים, אלוהים גם ייתן, עשת גם כן, מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, קשה לו לסבול, שאחד יקבל את הכל, לאחד הוא דוחף, כסף, כוח, ולכן Freiburg, ihr seid toll. Reiti be Paris ve gam be Roma. Reiti et shivat bilei tever. Ba kotev hatzfoni ve gam de Roma.
אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, נות בזיכרוני יפות, כמו בד הדשה של מצלמה, בתרמילי אותה נסע, בכל מקום, בכל מסע, כי טייפ סיפס מתוך תמונה שלמה. אלה מדיאנדה! שלום לך ארץ נהדרת, עבדי חדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. אביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נאות שבת, את ים המלח מול אדום, ואשת לא צופה לסדום, ואת הקיץ בוח האילת. שלום לך ארץ נהדרת, עבדי חדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שבשרון מילדים בגן המושבה, את הכרמל ואת הים, אחד אחד ואת כולם, תמיד קורצים אומרים ברוך הבא. שלום לך ארץ נהדרת, עבדי חדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. אוויר הרים צלול כיין ואחורנים, נישא ברוח ארבעים עם כל פעמונים, ובתרדמת אילן אוי באבן שויה בחלומה, העיר אשר בדד יושבת ובליבה חורה. ירושלים של זהב ושל נחושת ושלו, הלו לכל השיר העיר אני קרינו. ירושלים של זהב וש
של נחושת ושלו, הלו לכל שירייך אני לשיר לך ולרגש אותך קטונתי מצעיר בנייך מאחרון המשור אליי תשמר צורב את שפתיי כי נשיקות צרה אם אשכחר ירושלים אשר כולה זהב ירושלים של זהב ושל נפושת ושלו עלו לכל שיריים אני כינו ירושלים של זהב ושל נפושת ושלו Jetzt ist höchste Zeit, israelische Tänze zu tanzen. Das Wetter spielt mit. Ich zeige erst mal klein ein paar Bewegungen, ein paar Schritte und dann tanzen wir zusammen. Erster Tanz heißt Ani Noladeti La Shalom. Ich bin zum Frieden geboren. So ein Tanz. Ich bin zum Frieden geboren. So. Alle einfach rechte Hand nach oben. Ich zeige alles mit Spiegel. Ich mache mit links, ihr mit rechts. Alle mit rechts, ich bin mit links. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, super. Das reicht.
Eins, zwei, alle zusammen und dann halt. Eins, zwei. Und stehen. Rechte Bein nach zur Seite, linke nach oben. Zurück, klatschen. Eins, zwei, drei, vier. Super gemacht, sehr gut. Noch einmal. Dann werde ich alles zeigen, kein Problem. Dann machen wir Zone, große Zone. Nach rechts. Eins, zwei, drei, vier. Fantastisch. Ich zeige alles ganz schnell. Wir haben leider keine Zeit. Bald kommt Schabbat. Dann einfach alle nach vorne. Alle einfach, dann zurück. Dann klatschen. Ich werde alles zeigen. Keine Angst. Bitte Musik. Rechte Hand nach oben. Vier Schritte zur Seite. Eins, zwei, drei, vier. Klatschen, andere Richtung. Eins, zwei, drei, vier. Dann zwei Schritte. Eins, zwei, eins, zwei. Und dann hier eins. Eins, eins, eins. Super gemacht. Das war erstes Teil, fantastisch. Zweites Teil, genauso. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Dann kommt was Kompliziertes. Nach oben, nach oben. Schulter, Schulter. Umdrehen.
super gemacht. Dann mit, so mit einem Schritt zu mir. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sehr gut. Noch einmal. Zurück. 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 Fantastisch. 1, 2, 3, 4. Umdrehen jetzt mit der Musik. Alle können schon diesen Tanz. Brennendes Wasser als Erinnerung an die alte Synagoge, die hier stand. Das war eines von den schönsten Gebäuden hier in Freiburg, gebaut 1871 vom Architekten Jakob Schneider. Und verbrannt und zerstört in der Nacht vom 9. November auf den 10. November, sogenannte Reichskristallnacht. Danach gab es kein Gebet hier auf dem Platz der alten Synagoge. Aber ich denke mal,
aus diesem Gedenkfeuer werden wir jetzt die Schabbatkerzen entzünden. Und das ist alles sehr symbolisch. Das jüdische Leben geht weiter. Das jüdische Leben kann nicht zerstört sein und zerstört werden. Und die jüdische Tradition lebt. Und wir werden in ein paar Minuten jetzt die Schabbatkerzen entzünden, weil heute Freitag ist. Malache Hashare, Malache Elyon, Mi Melech, Malche HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Malachem, Malache Asharet, Malache Elyon, Mi Melech, Malche HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malache Ashalom, Malache Elyon, Mi Melech, Malche HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malache Ashalom, Malache Elyon, Mi Melech, Malche HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Bachuni Leshalom, Malache Ashalom, Malache Elyon, Mi Melech, Malche HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malache Ashalom, Malache Elyon, Mi Melech, Malche HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Eloheinu Melech HaOlam, Asher Kedishanu, B'mitzvotav Tzivanu, Lehadlik Ne'ashei Shabbat. Gesegnest du sei unser Gott, der uns befohlen hat, die Kerzen von Schabbat anzuzünden. Shabbat Shalom, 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 Shabbat Shalom. Eine friedliche Shabbat und Frieden für die ganze Welt. Wunderschön. Wir haben damit angefangen, dass wir die goldene jüdische Hochzeit von unserem Holocaust-Überlebenden, von Felix Rodberger und Heidi Rodberger gefeiert haben. Und danke fürs Mitmachen. Ihr wart fantastisch. Jetzt gibt es eine Möglichkeit, in der neuen Synagoge zu Schabbat zu beten. Und da gibt es ein bisschen Wein, israelische Wein, Koscherwein und ja, noch ein bisschen zu essen. Also, in circa 20 Minuten beginnt der Gottesdienst in der neuen Synagoge. Dankeschön und bis bald. Shabbat Shalom.